Rudi, kimmst du? Brotzeit steiht am Tisch. Ja, ich kimm ja scho. Ich war bloß noch schnell im Keller. Und do hast den alten Fetzen aa gefunden? Was heißt der alte Fetzen? Das ist mein Lieblings-T-Shirt. Und das schon seit 8 Jahren. Ja, da siehst du mal, was das für Qualität ist. Schaut noch genauso aus wie damals, wie ich's gekauft hab. Ja, das ist ja das Problem. Aber ein bissel aus der Mode gekommen. Ach geh, was interessiert denn mich eine Mode? Ja, du musst ja nicht gleich daherkommen wie der Horche aus dem Fernsehen. Aber ein bissel was Modisches darfst du langsam schon zulegen. Morgen gehen wir Gewand einkaufen. Das sag ich dir. Gewand einkaufen? Muss ich da mit? Ach, genau, na. Da nehmen wir irgendeinen auf der Straß, der wo so ungefähr deine Figur hat, und den schleif ich dann mit ins Geschäft. Ja, freilich musst du mit. Ja, aber wir waren doch erst. Erst, erst, erst. Vor 3 Jahren, mein Lieber. Ja, sag ich doch, erst. Da kommst mir du jetzt nimmer aus. Ja, aber nur T-Shirts, oder? Na, wenn, dann tutti kompletti. Hosen, Hemd, Pullover. Ja, da darfst schon mal einen Nachmittag einrechnen. Ein Nachmittag? Na geh, da sind wir doch in einer Stund durch. Du vielleicht, weil du das Erstbeste kaufst, was du probierst. Ja, das nennt man Effizienz. Na, Faulheit. Ah, und überhaupt, was heißt da „du vielleicht"? Es geht doch um mich. Oder möchtest du etwa auch noch einkaufen gehen? Mei, wenn wir schon im Gewandgeschäft sind. Aha, daher weht der Wind. Du nimmst mich also als Vorwand her, damit du stundenlang shoppen gehen kannst. Ja, das ist fein Gemeinheit. Na, das ist effizient. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram und bavariashop.de.